Die Würzburger profitieren vom Zukunftshaus, weil Nachhaltigkeit ganz einfach geworden ist. Ressourcenschonend sich zu verhalten, indem man einfach hier Dinge herbringt, die dann wieder weiter in den Kreislauf gegeben werden. Ich danke dir. Alles geklappt? Ja, voll gut. Den neuen Lieferservice vom Zukunftshaus für Mietgeräte finde ich toll. Ich spare mir einen Weg in die Stadt. Und gerade wenn ich halt etwas größere oder schwerere Geräte gemietet habe, die halt schwer im Bus oder auf dem Fahrrad zu transportieren sind, ist das super hilfreich. Die Idee des Lieferservices ist daraus entstanden, dass wir bei unseren Kundinnen und Kunden den Wunsch gesehen haben, nachhaltigere Konsummöglichkeiten noch einfacher nutzen zu können. Damit der Lieferservice langfristig bestehen kann, braucht es Kunden, die bereit sind, einen fairen Marktpreis für diese Leistung zu bezahlen und einen verlässlichen Lieferpartner, wie zum Beispiel den Fahrradkurier Radius hier in Würzburg. Im Rahmen des NICE-Projekts haben wir die Möglichkeit, als Zukunftshaus in Würzburg mit anderen europäischen Städten in den Austausch zu treten, Ideen auszutauschen, Ansätze kennenzulernen, aber auch Lösungen für ähnliche Herausforderungen zu finden. Dass die Idee des Zukunftshauses nicht nur in Deutschland Nachahmer findet, sondern auch europaweite Verbreitung.